Und bei uns im Studio begrüßen wir jetzt Wolfgang Kubicki. Er ist der stellvertretende Parteivorsitzende der FDP. Guten Abend. Guten Abend. Schönen guten Abend. Wir wollen noch weiter über diese Statistik sprechen. 35,4% der Tatverdächtigen aller Straftaten waren laut dieser Statistik Ausländer. Und das ist ein größerer Prozentsatz als ihr Anteil an der Bevölkerung. Der liegt nämlich bei rund 15%. Wie besorgniserregend ist diese Entwicklung? Sie ist deshalb besorgniserregend, weil wir ja sehr viele junge Männer vor allen Dingen aus dem arabischen Raum bei uns haben, die anders sozialisiert sind als deutsche Mitbürger, die Konfliktlösungen tatsächlich durch Gewalt auch eher in Betracht ziehen als durch verbale Auseinandersetzungen, weil auch die Sprache eine große Bedeutung hat und die auch vergleichsweise perspektivlos sind. Das heißt, deren Bereitschaft, schneller ein Messer zu ziehen oder mit Fäusten zuzuschlagen, ist einfach größer. Und je mehr Menschen mit dieser Sozialisation zu uns kommen, desto größer wird das Problem. Ein anderes Problem ist die Messergewalt, die auch angestiegen ist. Messerverbote und Messerverbotszonen, die ja von der Ampel noch eingeführt wurden, können es offenbar auch nicht alleine richten. Was muss da passieren? Zunächst einmal glaube ich, dass diese Verbotszonen schlicht und ergreifend ein Placebo sind, um die Bevölkerung zu beruhigen. Denn mit Messern jemanden zu traktieren, ist per se schon verboten. Unabhängig von der Waffe körperlich auf jemanden einzuschlagen, ist auch verboten. Und deshalb glaube ich, ist es wichtig, dass wir uns mit der Frage beschäftigen, ob wir durch Maßnahmen der Sozialtherapie, durch Maßnahmen anderer Möglichkeiten einwirken können auf solche jungen Menschen. Denn die Lernerfahrung ist momentan die, es passiert vergleichsweise wenig, wenn etwas geschieht. Die Strafe folgt viel zu lange auf dem Fuße und es schleicht sich mittlerweile das Gefühl ein, bei einer bestimmten Personengruppe, gerade auch bei Jugendlichen, dass man solche Taten begehen kann, ohne dass man wirkliche Konsequenzen fürchten muss. Herr Kubicki, wir wollen noch auf ein anderes Thema blicken. Wir sehen es schon hinter uns. Abgeordnete der Union fordern ein Verbot des Palästinensertuches im Bundestag. Sie sehen darin einen so wörtlich Verstoß gegen die Würde und Ordnung des Hohen Hauses, wie sie in einem offenen Brief an die Bundestagspräsidentin schreiben. Die Kufia gelte als politisches Symbol, das mit Gewalt und einer anti-israelischen Haltung assoziiert sei. Auslöser des Protests? Die linken Abgeordnete Cansin Köktürk, sie trug bei der konstituierenden Sitzung des neuen Bundestages ein solches Tuch. Die 32-Jährige sieht darin nach eigener Aussage jedoch lediglich ein Zeichen der Solidarität mit der palästinensischen Zivilbevölkerung und nicht mit einer Terrororganisation. Herr Kubicki, glauben wir ihr das, beziehungsweise ist es angemessen, dass im Deutschen Bundestag eben ein Palästinensertuch so offen zur Schau getragen wird? Ja, zunächst einmal hat die Bundestagspräsidentin bereits reagiert und aufgefordert, solche politischen Demonstrationen zu unterlassen. Es ist schwierig, sowas zu verbieten im Plenarsaal, in Sitzungssälen möglicherweise. Aber da würde ich auch behutsam vorgehen, denn wir haben auch andere modische Symbole, die anders gedeutet werden können. Wenn das eine Einzelperson ist, muss man das wahrscheinlich akzeptieren. Wenn es ein Gruppenverhalten ist, nicht mehr, weil der Deutsche Bundestag es grundsätzlich verbietet, dass man sich gleich kleidet. Also man stellt sich mal vor, 152 Abgeordnete der AfD-Fraktion kämen alle in einem schwarzen Pullover, in dem gleichen schwarzen Pullover. Das wäre ja ein Anblick einer Uniformierung und das ist im Deutschen Bundestag untersagt. Noch einmal, bei Einzelpersonen würde ich sagen, ist nicht schicklich, aber jedenfalls tolerabel, bei Gruppenverhalten nicht. Also man kann das nicht verbieten. Nein. Schauen wir auf die Umfragen. Laut einer neuen Umfrage ist die Union 4 Prozentpunkte nach unten gerutscht. Jetzt nur noch 1 Prozentpunkt von der AfD entfernt. Die FDP dagegen, die dümpelt weiter bei 4% herum. Also der Bundestag außer Sichtweite. Warum kann die liberale Partei nicht profitieren von dem Frust vieler Unionswähler auf Merz und die Megaschulden? Das wäre doch eigentlich Ihre Stunde oder die Stunde Ihrer Partei. In der Tat. Ich glaube auch, dass diese Stunde nicht nur ansteht, sondern auch noch kommt. Aber momentan weiß niemand ganz genau, wohin die FDP sich bewegt. Wir haben im Mai den Parteitag, wo die Führung komplett neu gewählt wird, wo wir neu aufstellen. Und ich glaube, dann werden sich auch mehr Menschen bei uns verankern. Interessanterweise, gerade wo Sie ja sagen, kommen momentan nicht nur bei mir, sondern bei anderen Kolleginnen und Kollegen von mir Anfragen von ehemaligen Unionswählern oder auch Unionsfunktionären an, die sich in der Partei nicht mehr zu Hause fühlen, weil sie von Friedrich Merz die soziale Marktwirtschaft verraten fühlen. Meine 100 Verbände der deutschen Wirtschaft haben sich bereits in laufenden Koalitionsverhandlungen abgewandt von dieser Koalition. Das ist einmalig in der Republik. Also ich glaube schon, in den nächsten Tagen und Wochen, wenn wir feststellen werden, wie weit diese schwarz-rote kleine Koalition gekommen ist, wird sich das mändeln. Und die FDP wird sich so aufstellen, dass wir als einzige politische Kraft der Marktwirtschaft, der wirtschaftlichen Vernunft noch wahrgenommen werden und auch wieder reüssieren.
Friedrich Merz hat ja auch einen echten Politikwechsel versprochen, angesagt. Glauben Sie, dass der noch in irgendeiner Form kommen kann, nach dem, was man bisher aus den Koalitionsverhandlungen gehört hat? Ich glaube, dass die mangelnde Professionalität dieser Verhandlungen schon so viel Vertrauen gekostet hat, dass egal was passiert, dieses Vertrauen nicht wieder hergestellt werden kann oder ganz langsam nur aufgebaut werden kann. Die Tatsache, dass ausschließlich Markus Söder erklärt hat, Steuererhöhungen kommen nicht in Betracht und von der Union dazu nichts zu hören war, spricht ja für sich. Die Menschen glauben nicht mehr das, was Friedrich Merz sagt. Vor der Wahl, unmittelbar vor der Wahl, eine große Migrationswende versprochen, die nicht kommt. Unmittelbar vor der Wahl noch gesagt, die Schuldenbremse bleibt erhalten und 48 Stunden später war es weg. Was will man dem heute noch glauben? Was will man dem Papier noch glauben, was da auf den Tisch kommt? Die Politik wird sich nicht wesentlich verändern gegenüber dem, was die Ampel im Bewusstsein der Menschen an Schlechtem hinterlassen hat. Das setzt diese Koalition jetzt fort und das wird der Union massiv schaden. Wolfgang Kubicki, vielen Dank. Dankeschön.